Hallo miteinander! Herzlich willkommen zurück zu Let's Play GTA. Ich habe gerade mein Gambling-Level erhöht. Ich kann jetzt bis um 1000 spielen und da gehen wir gerade mal ein Poker machen darum. Da habe ich immer noch nicht gewonnen. Noch nie. Gibt es sonst noch ein geiles Game? Ich glaube, das ist alles. He? Etwas trinken kann man auch nicht. Restaurant, okay. Was ist da hinten noch? Buddha. Was ist das? Ah, Glücksrad. Tatsächlich. Place your bets, ladies and gentlemen. Ja, ich tu einfach mal alles auf 20 Dollar, komm. Thank you for playing, sir. Nein! Place your bets, please. Also gut, dann halt nicht. Thank you for playing, sir. Nein, ich hab doch. Place your bets, ladies and gentlemen. Hey, die Steuerung amigs, Leute. Ich muss da, ja, so. Und auf der letzten. Ah, so. Jetzt No more Leertaste. Bets, please. 100 habe ich eingesetzt. Ja. Was kommt? You win, $1. sir. Congratulations. Danke, Bitch. Place your bets, ladies and gentlemen. Ja, weißt du, ich tue jetzt mal gleich alles auf 20. Das ist mir sympathischste. No more bets. Und jetzt kommt bitte das 20, hä? Wie viel Mal hat es eigentlich ein 20? Nicht sehr oft. Dort ist eins. Ja, forget it. $2 goes out. Geh weg, nein, weg, weg, weg. Ich kann noch einisch pokern und dann gehen wir endlich an die Mission. Ich sehe, ich bin nur süchtig nach Glücksspielen. Da, Poker. Ah. Wir gehen da voll hoch. Sehr schön. Jetzt nur noch ein paar Leute. Nein, shit. Da will ich eigentlich nichts behalten. Ah, komm, wir jetzt nicht. Ah, jetzt gehen wir mal auf Karo, mal schauen, vielleicht gibt es ja eine Flasche. Nein, natürlich nicht. Da, ja komm, wir probieren nochmal eine Flasche. Ei! Oh yeah, natürlich probieren wir eine Flasche. Das ist die Chance von einem Viertel oder so. Nein! Come on! Jack und. Ah. Nein, sorry Leute, ich bin nur schlimm, ich weiß. Oh, damn it! Oh. Komm, Herz! Nein! Ich komm nicht mehr weg. Komm, Herz! Nein! Ich komm nicht mehr weg, Leute. Ich komm einfach nicht weg. Queens behalten wir. Und das Ass. Yes! Yes! Endlich! Gewonnen! Jetzt können wir gehen. So, Woozy. Wo zur Hölle steckst du? Yep, here. Fender Ketchup? Idiot. Okay. Oh. Do you realize how much those machines cost? We're supposed to be opening it. Wow. What the fuck was that? Hello? Hello? What the fuck is wrong with you people? Boss, CJ's here. Carl, glad you can make it. Ja. Du hast Stress, hä? Been doing? Yeah, it's been a complete nightmare. You want a stomach ulcer? Try opening a triad casino in a mafia-run town. I'm trying to squeeze you. Yeah, the corporations are moving in and everybody's feeling the squeeze. I've had slot machines busted up, workmen being scared off. So who behind this? Also, er hat Problem mit der Mafia. Well, there are these three mob families operating here, and each of them has a stake in Caligula's casino. And some whacked-out lawyer's running it for them. It could be any one of them, or all of them. Okay. Just give him a little something. No. In addition to the usual authorities that need bribing, each one would want a slice. And I'm not about to hand over all our profits to some wise guy Italians. Alright. Our profit. That's right, you heard me. I want to offer you a share in our casino. Nice! Er bietet mir einen Teil von seinem Casino an. How's that sound, partner? Voll geil. Like we got a deal then. Boss, the boys found some thugs trying to smash one of the deliveries. What? We caught one of them. Get rid of him. Hey, wait, hold up, come here. Whoever's behind this, we need to let them know that they dealing with full-fledged psychos. Time to the front of the car, let him sweat it out a little, and I'll be out there in a little while. Okay. Okay. Also, der CJ hat gesagt, die anderen wir müssen, wir sind richtige Psychos. See if we can make this guy squeal. That's my car. Und ich glaube, er hat ihn jetzt aufs Auto vorne angebunden. Er soll ihn ein bisschen schwitzen lassen, ich komme jetzt raus. That's my car. Ja, aber look. Hey, who the fuck? Who are you? Untie me, huh? Ho, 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 ho. Oh yeah, mal schauen, ob You know du what? I think we gonna ein take bisschen a little redest. drive. What are you, fucking stupid? I'm not joking here. Untie me, motherfucker. Ich mach keinen Witz, ja. Ich auch nicht, I think dude. I'ma leave you right where you are. Alright then. Any idea in that pea-brain head of yours who the fuck I am? Nah, but I think I'ma find out. Ja, ich weiss nicht, wer du bist, aber eben, wir werden es herausfinden. Wir müssen einfach irgendwie scaren. Also irgendwie ein bisschen rumcruisen und so. Right on. Slow down, for God's sake! Oh, right on. Oh, right on. Ach komm. Italiener. Ja, ich weiss, High Speed. Ich muss jetzt erstmal wegkommen von dem Truck. Ich cruise jetzt einfach da ein bisschen hin und her, bis es wirklich scary. For God's sakes! Ja, for God's sakes eben nicht. Running round my brain. Ach, Scheiße. Man kann in dem Fall töten. Ich habe es noch gedacht. Ah. Wir sehen, wenn wir das arme Schwein wieder draufgebunden haben, sehen wir uns wieder. So. Ja, er hat ein bisschen Angst. Noch nicht genug. Und ich fahre jetzt einfach hin und her und mache es mit Geschwindigkeit. Scheiß aufs Tanzen, das ist mir zu gefährlich. Und oh. Also ist nichts mehr mit um hin und her fahren. Ich muss jetzt wegfahren wegen der Cops leider. Aber da ist auch gut, das ist schön gerade. Er hat vorher gesagt, ich messe with the wrong people. Das hat er schon lange gemacht. Jetzt habe ich 3 Sternchen, wahrscheinlich weil sie gemerkt haben, dass ich da einen spazieren fahre. Tschüss, Cop. Alright. Hey, hast du noch nicht genug Angst? Wir brauchen noch ein bisschen. Nein, Mann, ich brauche keine Handbrake Turns mehr. Jesus Christ, that was close. Ja. Family will make you pay for this. A family. The Sindacco family, you idiot. Sindacco? That's all I wanted to hear. Alright. Oh shit. Oh shit. Ja, Problem? Hä? Problem? Einzige, was Problem hat, ist ich, Mann. Bin ich. Oh nein, jetzt sind wir fast wieder gekillt. Nein, der Helikopter hat mich schon gesehen. Ich will doch nur raus auf die Straße. Da kommen wir raus. Nice. Casino? Nein, auf dem Freeway. Ja, ach scheiße, jetzt gehen wir noch auf den Freeway. So, jetzt aber, hä? Nein, da ist ja noch Mauer. Oh, Cops, please. For God's sakes. Kommen wir da durch? Nein, natürlich nicht. Oh, God damn it. For God's sakes. Hey, Cops. Nein, nein, nein. Nicht noch ein bisschen mit. Nein, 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 nein. Huh. That was close. Schaut, Cops, ich habe nichts damit zu tun. Er ist es. Schaut, er ist es. Hände auf. Ich bin unschuldig. More respect. Ich bin schon recht dick wieder, hä? Sex Appeal. Naja. Ich sollte mich mal wieder ein bisschen umziehen. Hat es nicht irgendwo Kleider in der Nähe? Hä? Mal auf die Map schauen. Ah. Da oben. Mal komm, wir gehen jetzt so richtige Casino-Kleider holen zuerst. Bevor wir da weitermachen. Sorry. Don't sweat it. Ich brauche das Auto. Grossmami? Yep. Du machst es richtig. Okay. Richtig geile Las Venturas Kleiders. Wäre von Vorteil, wenn wir da so ein bisschen am Geisterfahren sind. Oh, da kann man sogar durch die Hecke. Gut zu wissen. Right. Give me a hug! Hat sie gerade gesagt. What's your poison? Grand or gin? Ja, Cop, geh besser auf die Seite. Ich will nicht zwei Sternchen, nur weil ich dich aus Versehen anfahre. Alright. Your mama must be proud of your driving. Ja, auf mich ist sie sicher nicht stolz. Bingo. Oh nein, das ist nur ein Bingo-Shop. More trash for less cash. Emerald Island. Okay. Also ich gehe sicher nicht im Bingo go einkaufen, das ist so low budget. Ha, forget about it. Wir suchen uns da ein Luxuslädeli. Wo ist es? Irgendwo dort oben. Die Einkaufsmeile in der Emerald Hills oder was auch immer. Emerald ist ja Smaragd und das tönt schon mal ein bisschen teurer. Hör mal auf Schleuderauto. Danke. Alright. Das Tattoo haben wir auch schon lange machen, aber man sieht es ja nicht, wenn ich Kleider anhabe. Ich habe mir eigentlich meistens Kleider an. Ich bin nicht einer, der da in meinem Bäuchlein geht, oben ohne rumzeigen. Ah. Training, da könnte man neue Kampfsportarten erlernen und so. Aber das... Nein, Bingo, willst du mich verarschen? Schon wieder. Aber ich weiss, es hat noch einen zweiten da oben. Es ist wirklich beides Bingo. Sip, dort ist er. Sip, das ist der teurer. 24/7, was ist das? Gehen wir mal schauen. Alright, einfach ein Laden. Ah, yeah, right. Videogame. Yeah. Haben wir das schon mal geplayt? Ich weiß gar nicht mehr. Alright. Oh. Das ist recht verwirrend, ich sag's euch. Weil da oben ist links, rechts, oder? Weißt du, was ich meine? Ah, crap, Mann, ich hab keinen Bock auf das, ey. Geh weg. Nein, weg, hab ich gesagt. So. Aber einen Drink kaufen wir rasch. Yeah, man. Yeah, geil. Cockapoops, die sind geil. Cockapops. Monkey. Schaut mal, wo der Affe dran hängt. Hey, zu geil. Was hat's da für Werbung? Der hängt am anderen seine Nüsse. Cool, ey. Oh, ich liebe das Game. Es hat so viel Witz. Alright, Sip. Das ist nämlich der Edlerladen. Glaub. Ja, mach ich. Danke, Bitchli. Okay, einfach nicht F drücken. He? Also, Torso. Ist doch gleich noch das Gleiche. Jean Jacket, das will ich eh nicht. Ich weiss es jetzt schon. Das ist auch nicht edel genug. Hat es noch einen edleren Laden irgendwo? Ich weiss es nicht mehr, Guys. Ich weiss es nicht mehr. Sky Blue Shirt. Cream Logo. Probier das mal an. Alright. Ja, komm. Das will ich nicht. Ah, es hat kein edles Plate Shirt. Nein, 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 nein. Das gleiche wie am Anfang, einfach in Rot. Ha. Wenn dann grün, wenn dann ist Ghetto Hood Farben angesagt, aber das ist im Moment nicht der Fall. Also, wir legen einfach ein hellblaues T-Shirt an. Fertig. Wenn es noch Schriftzug. Aha. Nein, so sehe ich aus wie der OG Loc, man. So als Putzer. Nein, Mann, was geht's nicht gut um? Echt nicht. Jean Jacket, Bowling Shirt. Ach komm, wir kaufen jetzt das. Yellow Shirt, fertig. Ja, nehmen wir. Einfach etwas Neues mal. Was? Ich hab's doch jetzt gekauft. "Do you want a blowjob?" Hat sie gerade gesagt im Radio. Hat er gehört? Oh, herrlich. Yeah, want one. It's cool. Space, aha, ist in der Leertaste zum Kaufen. Oh man. Alright. Ich kleide mich noch rasch ein, wir sehen uns nachher wieder. Okay, so gefalle ich mir. Neues Ketteli, eine goldige Uhr, ein Hut, rote Stiefel, sonst alles in Blau. So können wir rumlaufen, finde ich. Ist nicht das Beste, ich habe mir eigentlich jetzt schon einen Anzug kaufen, aber ich weiß auch nicht. Hat keinen. Ich gehe gleich noch rasch im Bingo. Einfach zum Schauen, ob es wirklich in der Billigladen ist, so wie ich es denke. Oh ja, das ist billiger Scheiß, den ihr da habt. Mal schauen, habt ihr einen Suit oder so? Natürlich nicht. Ah, F. Nein. Ist okay. With a pleasure, sir. Ja, mir auch. So, jetzt, wenn wir eine Flugmission noch machen oder wenn wir den Part schon wieder beenden. Ja, ich wäre dafür, dass wir. Oh, wow. Wir nehmen uns das schöne Auto und ich werde mal den Part beenden. Ich weiß, es ist wieder ein. Hey, look, Elvis Presley! Hey, Elvis! Geil! Also, wir sehen uns das nächste Mal wieder beim Woozie. Bis dann! Peace!